Wenn der Rat bläht in Peterswald, dem Kalenano ist es schon Frühjahr, doch es ist noch so kalt, kein Schwalbe sind da und kahl ist der Wald. Auf der Plutt ist morgens noch Eis und die Dächer sind weiß. Der Mulderhof sitzt noch im Loch, der hat das Frühjahr noch nicht geroch. Und trotzdem fängt es überall an, se Kräne und Spitze. Man kann nicht mehr reich in der Kisch drin sitzen. Bald ist es so weit und es kommt mit Gewalt und der Rapp bläht in Peterswald. Doch eines Morgens, es ist noch ganz früh, die Luft ist so klar und man kann so weit sehen. Die Schwalbe sind da, sie kommen ganz sacht, nau ist das Frühjahr wirklich erwacht. Sie hucke um Draht und gucke genau, wo ist ein Stall der für den Nestbau. Sie honnet ganz schwer, e Plätzje se finne, denn die Stalldeere do überall verschwinne. Doch o die Schwalbe wisse, nau giftet keine Halt, und der Rapp bläht in Peterswald. Der Mäder ist da, und et is kaum se kläwe, wat ma an einem Dach kann alles erlebe. Johannes Blemscher und Eierschatz, et is gar nit se beschreibe mit em einfachen Satz. Alles is lila, grün und gel, und trotzdem seht ma, die Umwelt wär nit hell. Doch überall, et is zum Genieße, fängen die Rapsblähe aase Sprieße. Nau is et so weit, und et kimmt mit Gewalt, und der Rapp bläht in Peterswald. Soweit man kann gucken, ist alles wie Gold, doch wie meckerlich schie ist der Hintergrund. Die Buche in ihrem Grün so zart, haben mit ihrer Schienheit nicht gespart. So schie wie in Peterswald, giftet sonst nirgends in Buchewald. Und wenn es im Winter stürmt und schneit, da weiß euch, dat Frühjahr ist nicht mehr weit. Und wenn es im Winter so richtig kalt, freuen euch mich schon, wenn der Rapp bläht in Peterswald.